Hallo, ich wollte euch mal unser Ferienhaus Casa Mica vorstellen. Kommt doch mal mit. So, wenn man reinkommt, hat man einmal hier links einen kleinen Raum mit Waschmaschine, Trockner und so weiter. Und man steht eigentlich fast direkt im Wohnzimmer. Mit einer Sitzgelegenheit für 2 Personen, Fernseher, Kamin und einem Sofa. Daran angeschlossen ist auch direkt die Küche. Klein, aber fein. Für 2 Personen ausreichend, denke ich. Mit Kaffeetabs und Kaffeemaschine natürlich, Bettmaschine, einigen Gewürzen, Mikrowelle und natürlich einem Herd. Hier in dem Schrank haben wir natürlich auch eine Abteilung für die Hunde. Und da findet man dann Hundehandtücher, Näpfe und so weiter. Vom Essplatz aus hat man ganz schön Ausblick in den Garten. Jetzt ist natürlich Januar und nicht so wahnsinnig schön, aber der Garten ist groß, für die Hunde 1,30 eingezäunt und dahinter geht es direkt auf die Felder, wo die auch rennen dürfen. Vom Wohnzimmer geht es direkt ins Schlafzimmer mit unserem selbstgebauten Bett und auch noch einem Fernseher, damit man vom Bett aus Fernsehen gucken kann. Und auf der anderen Seite ist Wald. Hier stehen jetzt einige Hundebetten, weil heute Gäste mit 5 Hunden kommen. Und weiter geht's ins Badezimmer mit Sauna, Dusche und natürlich allem, was man sonst so braucht. Hier die Möglichkeit, sich ein bisschen hinzulegen. Hier ist auch noch mal eine Tür nach draußen, wo man dann nach dem Saunagang sich abkühlen kann. Und man guckt direkt auf unser Hundehaus. Und man kann von da aus direkt auf die Terrasse gehen.